Eine Schlamme! Steck genau der Schlamme fest! Au! Peter! Jemand muss uns helfen! Komm, Elliot! Mir nach! Der Fahrstuhl fährt nach oben! Uh, ja! Wieder mal ein ruhiger Tag in Hot Wheels City! Wie schön die neuen Gebäude sind! Wow, eine ziemlich coole Aussicht von hier oben! Was ist das? Eine Schlamme! Ah! Ah! Ich hänge im Schleim fest! Neuste neue Neuigkeiten! Eine Giftschlange sagt für Chaos in Hot Wheels City! Lauft schnell! Los, los, los! Weg da! Na, macht schon! Na, wartet ihr denn! Warte weg! Doch wo kommt all der Schleim nur her? Oh! Oh! Ich muss weg! Nach einem anderen G기도 시�oo Hot Wheels City wird schon bald mir gehören! aún Hahaha! Darauf könnt ihr Gift nehmen. Hahaha! Eine Stange! Eine Stange! Sie greift uns an! Ahhhh! Hahaha! Zeit für ein bisschen Schleim! Ahhhh! Was? Oh nein! Hahaha! Das Stromkraftwerk! Irgendwas stimmt hier nicht. Schnell runter! Mein Robot T-Rex hat Hunger! Ahhhh! Der T-Rex hat mich gefressen! Ahhhh! Ähhh! Äh, pardon. Alles in Ordnung, Elliot? Ja, mir geht's gut. Alles klar, mein Freund. Komm mit. Echt eine stinkige Angelegenheit. Warte, Chase. Los, wir müssen nach dem Stromkraftwerk sehen. Ha, ha, ha. Rein mit dir. Nein, ich helfe. Und du kommst hier rein. Draven! Ihr kommt genau zur richtigen Zeit, Jungs. Lass mich los, Draven! Nein, nein, nein! Draven! Nein, nein, nicht! Drei, zwei, eins. Ha, ha! Ha! Ich bin frei! Schnell weg! Der Schleim kommt immer näher. Es reicht, Draven. Ich werde mir die Schlange vorknöpfen. Ah! Ich stecke im Maul ihr Schlange fest! Ha, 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 ha! Ha, ha, ha! Ihr werdet niemals meine Giftschlange oder meine anderen Giftkreaturen in dieser Stadt bezwingen können! Ha, ha, ha! Vielleicht hat Draven recht. Suchen wir uns Hilfe. Ha, ha, ha! Ha, ha, ha! Man sieht sich, Jungs! Warte auf mich, Elliot! Wie können wir diese Giftschlange erledigen? Sagtest du Giftschlange? Hey, Roger und Dodger! Wir haben da einen Plan, was die Schlange angeht. Super, Roger! Und der wäre? Erinnert ihr euch an die roten und gelben Fässer? Hm. Ja! Was ist mit denen? Wir glauben, dass sich darin Schlangeier befinden könnten. Schlangeier? Ja, wenn ihr die Schlange besiegen wollt, könnten die Fässer eure Lösung sein. Super Tipp, danke! Gerne! Viel Erfolg! Bis dann! Ich hoffe, mein giftiges Gemisch gefällt euch. Möchte vielleicht jemand giftiges Benzin? Mwahahahaha! Ich muss tanken, Elliot! Hey, die Tankstelle wurde umgebaut. Sehen wir sie uns mal an! Glock, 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 Chase! Mwahahahaha! Warte auf mich, Chase! Chase und Elliot fahren zum Strand. Komm mit! Ein Satz-Neureifen wäre gut, bevor wir uns die Schlange vorknöpfen. Ein Skorpion! Ich kümmere mich um ihn. Jetzt gibt's was auf den Stacheln. Hat nicht funktioniert. Lass mich mal, Bro. Ja! Der Skorpion ist erledigt! Ja! Der Skorpion ist erledigt! Nein! Nein! Mein giftiger Skorpion! Ich brauche immer noch neue Reifen! Oh ja! Oh ja! Ich hab da eine Idee! Hast du das gehört? Der giftige Gorilla hat es auf die Autowerkstatt abgesehen. Jetzt ist Schluss mit dem Affentheater! Okay, Gorilla. Jetzt bist du dran. In drei, zwei, eins, los! Ah, daneben! Ah, daneben! Du musst auf seine Brust zielen! Ich zeig euch, wie's geht! Drei, zwei, eins... So ein Mist! Naja, ich hab mein Bestes gegeben. Netter Versuch, Dodger. Ich probier's nochmal. Mit nem Affenzahn! Juhu! Juhu! Meine Giftmonster verlieren! Geschafft! Wir haben's geschafft! Nichts wie weg hier! Puh, das ging ja gerade noch gut. Fahren wir weiter. Gute Idee! Komm, Gregory, wir nehmen die Achterbahn. Dann schaffen wir's noch hündlich zum Bingo! Oh nein, Wendy! Na gut, Dino. Mach dich auf was gefasst! Ohohohohohohoho! Wendy! Der Dino kommt mir den Lack ab! Oh nein! Hilft uns! Wir werden aufgefressen! Wendy und Gregory brauchen unsere Hilfe! Bind schon da, Mr. Grump! Na gut, Wendy. Wir helfen dir wieder auf die Beine. Ich halte es nicht länger aus! Die Rettung Natser! Boah! Die Rettung Natser! Boah! Nein! Herzlichen Dank, die Herren! Ich komme, Gregory! Ich komme! Oh! Geschafft! Danke, Roger! Nein, ich bin Dodger! Oh, Verzeihung! Ah, meine Giftmonster versagen! Bereiten wir der Schlange ein für alle Mal ein Ende! Die Schlange! Ich zähl auf dich, Schlange! Dich wird keiner bezwingen können! Es reicht, Draven! Hotway City hat die Nase voll von deinem giftigen Verhalten! Ach ja, aber der Spaß hat doch gerade erst begonnen! Oh nein! Lass mich los! Lass mich los! Ah! Draven, hör sofort auf! Nein! Draven, hör sofort auf! Lass mich frei! Lass mich frei! Ich bin total verschleimt! Ich bin gespannt, wie du da wieder rauskommst! Nicht so schnell! Wendy? Gregory? Es ist an der Zeit, dass wir uns revanchieren! Ich glaube an dich, mein Schatz! Danke, Gregory! Los geht's! Du musst das rote Fass treffen! Nein! Lass mich wieder runter! Ich will runter! Nein! So! Geschafft! Wuhu! Nicht meine Schlage! Oh ja, Wendy hat es gerockt! Ja, Wendy hat es gerockt! Ich bin frei! Nichts wie weg hier! Wir haben es geschafft! Ja, wir haben es geschafft! Geschafft! Also technisch gesehen habe ich es geschafft! Super, Wendy! Du hast die Stadt gerettet, Wendy! Ihr müsst wissen, ich gehe oft ins Fitnessstudio! Wollen wir das feiern? Total gerne! Tutus! Sophia! Tutus! Tutus! Wie gefällt euch mein neuer Autotransporter? Ja! Ist ja riesig! Oh nein! Er will mich fressen! Willkommen auf dem Hei-Weil! Oh nein! Mein Heifisch springt zu Ende, was meiner Schlange nicht gelungen ist! Oh nein! Das ist schrecklich! Lass mich los, Draven! Sag dem Hei, dass er mich loslassen soll! Nein! Nein, nein, nein! Nein! Ah! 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 Wo bin ich hier? Wir müssen ihn retten! Los, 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 los! Beheilung! In der Stadt herrscht wieder Normalität! Wuhu! Wuhu! Wir haben ihn retten! Ah! Vergessen Sie das! Neueste Neuigkeiten! Okay! Ein Heifrist Autos in Hot Wheels City! Bleiben Sie dran für die neuesten Einmeldungen! Das Giftschlangen-Autoset enthält ein Auto und einen Becher Schleim! Sündliche Autosets und Bahnen müssen einzig gekauft und von einem Erwachsenen aufgebaut werden! Sündliche Autosets und Bahnen Sündliche Autosets und Bahnen Hot Wheels City! Seid ihr bereit für das heutige Drag Race? Ich liebe Autorennen! Hast du gehört, dass Quinn Cosmic kommen soll? Ja! Oh Mann! Es soll endlich losgehen! Da kommt schon die Rennstrecke angefahren! Wimm! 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 Du duuut! Hallo Chase! Ich heiße... Hier ist Sophia Speed! In Sachen Autorennen bin ich eine ziemlich große Nummer! Das ist Sophia Speed! Sie soll eine ziemlich große Nummer sein. Hi, Chase. Ich bin Max. Ich bin Sophias Mechaniker. Schön, euch beide kennenzulernen. Legen wir los? Zeigen wir den Leuten, wer hier die Rennkönigin ist. Ja, wuhu! Super! Das wird der absolute Renner. Ich muss zwar aufs Klo, aber das ist mir egal. Drei, zwei, eins, los! Danke fürs Warmfahren, Chase. Und nun zum Herausforderer des heutigen Rennens, Gwyn Cosmic! Gwyn Cosmic ist der coolste überhaupt. Äh, Gwyn? Hallo? Wo steckt er? Keine Ahnung. Zeit, dass ich für meine nächste Weltraummission trainiere. Du packst das, Gwyn! Wow! Kann bitte mal jemand Gwyn suchen? Ja, Moment. Wahrscheinlich trainiert sie gerade. Ich bin gleich wieder da. Drei, zwei, eins, Raketenstart! Augenblick! Ich glaube, ich hab da was vergessen. Hey, Gwyn! Du musst los! Hä? Wer ist das? Oh! Hi, Chase! Gwyn, hast du etwa dein Rennen vergessen? Ein Rennen? Hm, kann mich nicht erinnern. Wir wollen Gwyn! Wir wollen Gwyn! Ach so, das Rennen. Ups. Nun, ich befürchte, dass das Rennen wohl ausfallen muss. Was? Das ist der schlimmste Tag meines Lebens. Du bist doch nicht! Komm, wir fahren nach Hause. Oh, was ist das? Sie ist da richtig? Da bin ich. Es ist... Queen Cosmic! Ja! Da ist er ja! Das wird ein super Rennen! Lassen wir das Rennen beginnen! Entschuldige die Verspätung. Kein Problem. Jetzt bist du ja da. Es ist wohl an der Zeit, mir Sophia's Speechkraft zunutze zu machen. Ja! Los geht's! Los geht's! Das wird so spannend! Ich muss zwar immer noch aufs Klo, aber egal. Drei, zwei, eins! Was ist das? Sag hallo zu meinem hungrigen Haifisch! Was ist das für ein Ding? Keine Ahnung, aber es frisst Autos! Nein! Er will uns fressen! Oh nein! Er will uns fressen! Oh nein! Oh nein! Oh nein! Draven! Draven! Ich werde nicht tatenlos zusehen! Hör auf, Draven! Das ist mein Ernst! Oh nein! Max! Ich rette dich! Viel Glück! Du kannst im Magen meines Haifisch deine Runden drehen! Hey! Ein Rennchampion frisst man nicht einfach so! Ich werde dich retten, Sophia! Mh! Lecker! Nachfisch! Nein! Hör auf, meine Freunde zu fressen, Draven! Dafür wirst du bezahlen, du riesiger, gemeiner Fiesling! Hm... Wo ist der hin? Ahaha! Da steckt er! Ahahah! Ha, ha, ha. Mein toxischer Schleim zeigt Wirkung. Und schon bald werden meine Giftmonster diese lästigen Kinder ein für alle Mal besiegen. Ha, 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 ha. Vielleicht versteckt sich Draven ja im Reifenladen. Oh nein, ein giftiger Skorpion. Ich hasse Skorpione. Alles klar, alles klar. Ich schaff das. Ha, ha, Quinn eins, Skorpion null. Juhu, Mission erfolgreich, Baby. Da ist Draven. Dich schnapp ich mir, Draven. Schnell, bevor er abhaut. Er ist bestimmt in die Autowerkstatt. Hm, oder auch nicht. Wow! Wow! Der giftige Gorilla hat mir eine verpasst. Nimm das hier, du Bananenfresser! Feuer! Feuer! Gute Nacht, Gorilla. Ich muss Draven finden, bevor es zu spät ist. Das ist unsere Chance. Was für die im Schilde. Chase, Sophia! Geht es euch gut? Alles bestens. Ich könnte ein Nickerchen vertragen. Bringt euch in Sicherheit. Ich muss Draven aufhalten. Mein Robo-T-Rex kennt keine Höhenangst. Er muss auf dem Dach sein. Sei vorsichtig, Quinn. Ups. Oh nein, falsche Richtung. Oh nein, äh! Oh nein! Oh nein! Ah! Ah! Au, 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 au! Autsch! Autsch! Ahaha! Mein Plan ist aufgegangen! Alles okay, Quinn? Ja, ich denke schon. Wie hat es da drin gerochen? Na ja, es roch auf jeden Fall nicht nach Blumen. Du brauchst dringend eine Dusche, Quinn. Oh ja, hinter den Ohren ist es besonders angenehm. Einmal volltanken, bitte. Gluck, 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 gluck. Lecker. Lecker. Jetzt geht's mir schon besser. Ich fühle mich wie neu geboren. Quinn und Chase, danke, dass ihr die Stadt gerettet und Draven aufgehalten habt. Als Zeichen unserer Dankbarkeit schenken wir euch diese zwei Rennwagen. Was? Im Ernst? Nie im Leben! Color Reveal Autos! Cool. Ich bin gespannt, welche Farbe mein Auto haben wird. Gleich wissen wir mehr. Na los, lasst mal sehen. Ja! Hammer! Dann kann das Rennen ja losgehen. Also gut, Hot Wheels City. Seid ihr bereit für das nächste Rennen? Ja! Wuhu! Ich kann es kaum noch aushalten. Junge, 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 Junge! Als nächstes fahren Chase und Quinn Cosmic. Wer zuerst die Linie überquert, gewinnt. Drei, zwei, eins, los! Ein Kopf-an-Kopf-Rennen! Wuhu! Ich hab gewonnen, Quinn! Der Gewinner heißt Chase! Oh Mann, so knapp. Au! Unsere neuen Autos sind jetzt schon dreckig. Ich weiß, wo wir hin müssen. Wie cool! Mein Auto ändert die Farbe. Juhu! Noch ein Farbwechsel? Von wie aus? Blitzeblank, so kann uns nichts mehr den Tag versauen. Wir Bürger eilen so schnell es geht in Richtung Giftschlange. Aber warum? Aus dem Weg. Katze! Na los! Ach schon! Hey! Ja, Mann! Schuss! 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 Wenn Sie mehr darüber erfahren wollen, bleiben Sie dran für die neuesten Neuigkeiten! Ah! Der 2-in-1-Render-Transporter enthält drei Autos! Sämtliche Autosets und Bahnen müssen einzeln gekauft und von einem Erwachsenen aufgebaut werden! Die Color-Reveal-Autos sind erhältlich ab Sommer 2021! Der 2-in-1-Render-Transporter enthält vieramer Der 3-in-1-Render-Transporter enthält vieramer Der 2-in-1-Render-Transporter enthält vieramer ARD Text im Auftrag von Funk Sie hat mich verschleimt! Aus! Ich werde den Fahrstuhl nehmen! Hau ab, Gorilla! Ich habe keine Bananen! Er kommt immer näher! Puh, das ist ja gerade noch mal gut gegangen! Zeit für meinen morgendlichen Rundflug! Ich liebe es, erste Klasse zu fliegen! Hau ab, Gorilla! Will City erwartet eine schleimige Überraschung! Mein giftiger Schleim ist noch giftiger als vorher! Wer sagt schon nein zu giftigem Benzin? Was ist denn da an der Tankstelle los? Oh ja! Das dauert ja ewig! Komm, wir drängeln uns vor! Hm, wieso verhalten sich hier alle so komisch? Hey Chase! Sophia, was ist hier los? Die fühlen sich alle total komisch auf! Aber warum? Zeit der Sache auf den Grund zu gehen! Gute Idee! Mir nach! Hallo! Wo sind denn all die Autos hin? Hm, ich sehe mir das mal genauer an! Ah, hol mich aus diesem Burger raus! Ich will hier raus! Hilfe! Hilfe! Ich komme, Chase! Hilfe! Ich habe es versucht, aber ich bin erledigt! Echt komisch, dass der Burgerladen so leer ist! Komm, mal sehen, was bei der Eisdiele los ist! Für Eis bin ich immer zu haben! Wettrennen? Aber sowas von! Drei, zwei, eins, los! Ich war schneller! Hey, warte! Hallo! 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 Merkwürdig! In der Eisdiele ist doch sonst immer was los! Au! Niemand in Hot Wheels City will Eis essen? Das ist unmöglich! Wir müssen weiter ermitteln! Mir nach! An der Achterbahn stehen sie normalerweise auch alle Schlange! Was ist hier los? Sehen wir nach! Gute Idee! Komm mit! Komm mit! Hallo! Ist hier jemand? Ah! Ah! Oh! Ah! Oh nein! Den Dino werde ich mir vorknöpfen! Ah! Der Dino frisst mich auf! Ich rette dich, Sophia! Juhu! Juhu! Danke für die Hilfe! Gern geschehen, Sophia! Aus dem Weg! Wir müssen zum Stromkraftwerk! Ja, das Stromkraftwerk! Komm, Sophia! Wir müssen die Schleimquelle unterbrechen! Ah! Die Schlange! Die Schlange! Ja! Ja! Meine neue Ladung Giftschleim kontrolliert jeden, der damit in Berührung kommt! So kann mir niemand mehr entkommen! Komm jetzt! Nehmt euch hin! Weck hier! Die Schlange! Draven! Jetzt ist Schluss mit dem Rumgeschleime! Nein, nein, nein! Hör auf, Draven! Lass mich frei! Chase! Du musst die Ruhe bewahren! Du musst die Ruhe bewahren! Ich bin frei! Ab geht die Post! Ab geht die Post! Die Schlange greift uns an! Na, okay, ich bin wieder auf den Beinen! Noch mehr Schleim gefällig? Dann holt ihn euch! Na, warte! Jetzt zeig ich's, Draven! Und... Abfahrt! Ach! Ich schlage an mich! Halt ihn durch, Sophia! Ich muss das rote Pass fressen! Nein! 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 Nein, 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 nein! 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 Wir haben das Stromkramwerk zerstört! Ja! Wir haben's geschafft! Wir haben's geschafft! Stimmt was nicht, Sophia? Ich glaube, jeder in der Stadt wurde verschleimt. Ah, ich wurde verschleimt! Ich auch! Was sollen wir noch machen? Wir müssen zu denen, die verschleimt wurden! Komm, bringen wir dieses Chaos wieder in Ordnung! Gute Idee! Grüner wird's nicht! Worauf wartest du? Ich muss den Schleim abwaschen! Das ist eine Frage des richtigen... Timings! Na endlich! Dann mal los! Zeit ist Geld! Na los, na los! Bewegung! Der Schleim muss endlich ab! Macht schon! Ich will auch! Zeit für ne Autowäsche! Oh ja! Und ein bisschen Feintuning! Jum, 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 jum! Jum, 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 jum! Jum, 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 jum! Ich bin blitzeblank! Ja! Auf nimmer Wiedersehen, Schleim! Endlich schleimfrei! Juhu! Au! Autsch! Wer hat Lust auf ne Party? Wir machen ne Party! Wir machen ne Party! Wir machen ne Party! Wir machen ne Party! Euch ist nach Feiern zumute, Hot Wheels City! Was haltet ihr von einer Überraschungsparty? Das Toxic Snake Set enthält ein Auto und einen Becher Schleim. Sämtliche Autosets und Bahnen müssen einzeln gekauft und von einem Erwachsenen aufgebaut werden. Und dann haben wir einen Wincher. Also habe ich zu machen. pflichtig, bis ihr Konrad herbe. Wenn die Markt entlang geht, lässt sich rein. Und dann zack, ab und ab und ab und ab und ab und ab, ab und ab, ab. Aus und ab und ab. Demo derby takes a big lead over it's moving so fast I can barely Zeit der Schlange ein für allemal dem Garaus zu machen Nein, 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 ihr habt meine Giftschlange vernichtet Heute werden deine Giftmonster Hot Wheels City nicht zerstören Draven Super Sophia, super! Es ist noch nicht vorbei Wie kann ich Sophia nur dafür danken, dass sie die Stadt gerettet hat? Ich hab's, hört mal alle her! Wir schmeißen eine Überraschungsparty für Sophia Das klingt cool Überraschungspartys sind das Beste Hey Leute, ich mache eine Überraschungsparty für Sophia Eine tolle Idee Ich liebe Überraschungspartys Party, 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 Party Das muss geheim bleiben, Freunde, Sophia darf nichts davon erfahren Party, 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 Party Uh, ihr wollt also eine Party, Hot Wheels City? Die könnt ihr haben! Mein neuer toxischer Schleim wird meinen Giftkreaturen noch mehr Macht verleihen als zuvor! Party, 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 Party Du und Max fangen an zu schmücken und ich lenke Sophia ab Sind schon dabei, Chase Wo warst du, Chase? Äh, tut mir leid, ich hatte zu tun Wetterin zum Strand? Klar Drei Zwei Eins Los Schnell Wir müssen fertig sein, bevor Sophia hier ist Wir haben ne Menge zu schmücken Ich hoffe, Chase kann genug Zeit rausschlagen Ha, gewonnen Ganz knapp Magst du Achterbahnen, Chase? Äh, äh, ja Aber ich hab heute irgendwie Bauchschmerzen Ach komm schon, das wird cool Na gut, nicht, dass du denkst, dass ich Angst habe oder so Uh, das macht echt Spaß Aaaaah Das macht echt Spaß Aaaaah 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 Aaaaaah Aaaaah Und roll dich! Braver Skorpion! Mach's gut, Herr Skorpion! Wettrennen zur Mega-City-Park-Garage! Los, los, los! Die Party hat noch nicht angefangen! Das kommt hierhin! Ich wiederhole, die Party hat noch nicht angefangen! Nein, das kommt da hin! Wir müssen noch so viel schmücken! Sophia könnte jeden Augenblick hier sein! Zur Mega-City-Park-Garage? Äh, jetzt? Nein, noch nicht! Also, die sollten wir unbedingt auschecken, aber lieber später! Äh, na gut! Der Skorpion hat dich ganz schön zugerichtet! Vielleicht solltest du dich besser tunen lassen! Gute Idee! Meine neueste Ladung giftigen Schleims habe ich extra für den größten Affen in Hot Wheels City zubereitet! Meinen Gift-Gorilla! Zeit fürs Tuning! Ich könnte auch ein Tuning gebrauchen! Ah! Was war das denn bitte? Ein giftiger Gorilla? Den knöpfe ich mir vor! Schluss mit dem Affentheater, du alter Gorilla! Sehr gut, Sophia! Danke! Nein! Mein Gift-Gorilla! Aber kein Problem! Denn das Beste kommt erst noch! Komm mal mit! Ich will dir was zeigen! Aufgepasst, Hot Wheels City! Ich habe eine giftige Überraschung für euch! Überraschung! Wow! Vielen Dank, Freunde! Hot Wheels City möchte dir seinen Dank erweisen, weil du Dravens Gift-Monster besiegt hast! Alles klar! Dann kann die Party ja losgehen! Super! Hey, Leute! Lust auf eine Polonaise? Ich wünsche dir viel Spaß! Hals- und Beinbruch, Chase! Party, Party, Party! Party, Party, Party! Party, Party, Party! Oh, oh, oh! Oh, nein! Ah! Oh, nein! Ah! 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 Wie gefällt dir die Überraschungsparty? Oh, je! Ich glaube, ich habe erst mal genug. Gefeiert! Die Stadt möchte sich dir für deine Taten erkenntlicher weisen und vermacht dir dieses ganz besondere Auto. Ist das etwa ein Color-Reveal-Auto? Ganz genau! Wow! Ich bin total gespannt, welche Farbe es hat! Zeig uns, welche Farbe es hat! Wow! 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 Oh! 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 Wow! Es ist ja so cool! Ich liebe es! Sophia, wollen wir deinen Wagen auf Hochglanz bringen und damit in die Autowäsche fahren? Aber nur, wenn wir um die Wette fahren! Na klar! Ich kriege eh noch eine Revanche! Ich sehe dich dann im Rückspiegel! Träum weiter! Und los! Hier war ich noch nie! Und hoch geht's! Wow! Die Farbe ändert sich wieder! Der Hammer! Der Alligator hat mich erwischt! Puh! Was für ein Schock! Au! Au! Ah! Au! Autsch! Autsch! Sophias Party war die Beste in der Geschichte von Hot Wheels City! Aber in Wüten... Au! Es geht mir gut! Bleiben Sie dran für mehr Neueste Neuigkeiten! Das Gift-Gorilla-Set enthält ein Auto! Die Color-Reveal-Autos sind ab Sommer 2021 erhältlich! Sämtliche Autosets und Bahnen müssen einzeln gekauft und von einem Erwachsenen aufgebaut werden! Die Farbe-Offenser vor dem Jahr 20 jahrelen! Die Farbe-Autos sind die Schock-Busse-Gorilla-Autos sind gestorben. Die Farbe-Autos sind eh attraktism-eineu-zulein. Die Farbe-Autos sind zum Beispiel in der Geschichte von Hot Wheels in Schock-Busse-Gorilla-T Demo derby takes a big lead over it's moving so fast I can barely Aaaaaahhhhhh Bald gehört die Stadt mir Ha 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 Es ist Zeit sich die Stadt ablenker und die Nachrichtenzentrale übernehme Komm runter kleines Kätzchen Eine Katastrophe wurde verhindert Neuste Neuigkeiten ! Gratis Burger und Taschen für alle in Hot Wheels City Nichts wie hin Gratis Eis Eis für Umsonst Burger für Umsonst Na los! Ich liebe es, wenn ein Plan funktioniert. Gregory, Gregory, oh Gregory. Der Mann braucht ein neues Hörgerät. Gregory, hast du die neuesten Nachrichten gehört? Ich muss mich sicher verhört haben, das macht doch keinen Sinn. Gratis Burger für alle. Gratis Burger? Na komm, mein Schnuckel, so eine Gelegenheit gibt es nur einmal im Leben. Fangen wir essen, Gregory. Na schnell, wenn die, ich hab Kohldampf. Warte auf mich. Sie sind in die Falle getappt. Das ist meine Chance. Gratis Eis, schnell, schnell, schnell. Los, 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 los. Essen für umsonst. Ja los, Essen für umsonst. Gratis Burger, los, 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 los. Gratis Essen. Tempo, Tempo. Hey, los, los, los. Mach idiotisch. Drängel nicht so. Sag dir gefälligst, bis du dran bist. Ohne Fleiß, kein Preis. So eine lange Schlange. Keine Sorge, das geht schneller als man denkt. Gratis Burger! Gratis Burger! Gratis Burger! Gratis Burger! Gratis Burger! Wir sind die Nächsten. Ich verhungre. Ihre Bestellung? Einmal Cheeseburger mit Pommes, bitte. Yum, yum! Yum, yum! Der Nächste? Ein Kappel Cheeseburger, bitte. Da, und wo ist bitte der Käse? Da, und wo ist bitte der Käse? Das macht fünf Mäuse. Fünf Mäuse und kein Käse? Ich dachte, die Burger wären umsonst. Diese Burger sind die reinste Abzocke. So viel zum Thema Gratis Burger. Nichts wie weg hier. Sie sind in die Burgerfalle getappt. Die Mega-City-Park-Garage ist endlich mein. Eilt euch endlich. Wir wollen Eis! Schneller, schneller, schneller! Sophia! Das mit den Burgern war Betrug! Hm, sowas Blödes. Vielleicht hilft euch ein bisschen Eiscreme darüber hinweg. Danke, Sophia! Wir hätten gerne Gratis-Eis. Dreimal Gratis-Eis, bitte. Dreimal in der Waffe. Kommt sofort! Macht fünf Mäuse. Was? Au! Fünf Mäuse? Er ist in der Lage, sowas durchzuziehen. Es muss Draven sein! Neuigkeiten! Draven hat die Mega-City-Park-Garage übernommen! Zeit, mit meinen Giftmonstern die Stadt einzunehmen! Was sollen wir nun tun? Ich weiß was. Folgt mir, Jungs! Sieh mal, wer da zum Spielen kommt! Zeigen wir Draven, wo der Hammer hängt! Mein T-Rex ist auf die End! Er frisst nur Autos! Oh nein! Quinn! Alles in Ordnung, Quinn? Mir geht's gut. Von einem T-Rex ausgeschieden zu werden, passiert einem doch ständig. Um die Mega-City-Park-Garage zurückzuerobern, brauchen wir Verstärkung! Gute Idee! Gute Idee! Kommt schon! Hey Max! Roger! Dodger! Was geht ab? Wollt ihr ein paar Giftmonster platt machen? Klingt lustig! Wir sind dabei! Das ist der Plan! Dravens Giftmonster sind doch mit giftigem Schleim gefüllt, oder? Ja! Wenn wir die Kreaturen alle gleichzeitig erledigen, muss Draven mehr Schleim produzieren! Und um das tun zu können, muss er die Mega-City-Park-Garage verlassen! So holen wir sie uns wieder! Teilen wir uns auf, Freunde! Klingt nach einem Plan! Ziehen wir es durch! Ich hoffe, der Skorpion ist bereit für einen Kampf! Okay, Max! Machen wir das Vieh platt! Ah! Hat nicht geklappt! Ich hoffe, Roger und Dodger machen es besser! Nimm dich in acht, Gorilla! Jetzt gibt's was auf die Mütze! Okay, Sophia! Ich knöpfe mir den Skorpion vor! Juhu! Rollen wir den Skorpion aus, Max! Juhu! Ziel auf seine Brust, Dodger! Jetzt hat sich's ausgebrüllt! Jetzt hat sich's ausgebrüllt! Juhu! Geschafft! Frisch das, Gorilla! Dann wollen wir uns mal den Dino vorknöpfen! Ah! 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 Aua! Ah! Ah! Oh nein! Sophia! Also gut, Dino! Zieh dich warm an! Ah! Ah! Der Dino hat mich erwischt! Ich komme, Max! Uh! Danke, Sophia! Nichts wie weg hier! Ja! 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 Vor uns kannst du nicht so einfach davonschleichen! Jetzt komme ich! Ah! Oh! Oh! Hör auf damit, Schlange! Hör auf damit, Schlange! Oh! Oh! Iiiiih! Dein Atem stinkt nach Gift! Jetzt werde ich's dir zeigen! Diese Schlange hat Hirnschleim! Oh! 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 Ich komme, Chase! Oh! Oh nein! Was ist los, Trayvon? Jetzt gibt es eine Schleimdusche! Ich stecke fest! Vroom, vroom, vroom! Komm schon, Motor, komm! Vroom, vroom, vroom! Kann los, Motor! Vroom, vroom, vroom! Vroom, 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 vroom! Ich bin frei! Also gut, Schlange! Genug ist genug! Ah! Au! Juhu! Juhu! Nein! Meine Giftmonster! Gewonnen! Ja, ja, gewonnen! Juhu! Wir haben Dravens Giftmonster besiegt! Draven müsste jede Sekunde die Garage verlassen! Ich muss mehr Schleim herstellen! Haha! Seht mal her! Das wird gut! Ab in die Hülle, um noch mehr Schleim zu machen! Was? Nein! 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 Das hast du verdient! Lass mich los! Ich hab dich erschaffen und kann dich auch wieder vernichten, T-Rex! Au! Ich brauche meine Hi-Fist! Wo steckt er? Nein! Nein! Stopp dich doch! Ah! Hahaha! Neuste Neuigkeiten! Unsere Helden haben die Nachrichtenzentrale von Draven befreit! Bleiben Sie dran für die neuesten neuen Neuigkeiten! Die Mega-City-Park-Garage enthält zwei Autos! Sämtliche Autos und Bahnen müssen einzeln gekauft und von einem Erwachsenen aufgebaut werden! Böcke! Yeah! Das ist so, sicherlich! Wollt ihr eigentlich auch nicht für den Schleim, die sich zum Deutschen sprechen? Ja! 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 Demo derby takes a big lead up it's moving so fast I can barely Abschuss in 3, 2, 1 Neuste Neuigkeiten, bei mir ist Astronaut Quinn Cosmic Quinn, was kannst du mir zum Wettrennen ins Weltall sagen? Liebe MitbürgerInnen, ich habe ein blaues Power-Rocket-Auto in der Stadt versteckt Wer es findet, darf mit mir damit ins Weltall fliegen Raumfahrt ist nicht leicht, doch mit Fleiß und harter Arbeit könnt auch ihr ein Astronaut werden Bewegende Worte von unserem Astronauten Das Rennen ins All beginnt in 3, 2, 1 Los! Wir müssen das Auto finden Oh Mann, das blaue Power-Rocket-Auto könnte überall sein Ich muss es finden Vom Weltall aus kann ich die ganze Welt mit meinem Giftschleim bedecken Mein Bauch sagt mir, dass das blaue Auto irgendwo hier versteckt ist Ey, wow, wo kommt denn der Skorpion her? Naja, mit dem komme ich locker klar Hallo Power-Rocket! Moment mal, das ist ja gar kein Power-Rocket-Auto So ein Mist, der Skorpion hat mich total durchgeschüttet Ich versuch's mal woanders Wuhu! Hey Fisch, ich befehle dir jedes Auto in Hot Wheels City zu fressen, bis du das blaue Power-Rocket-Auto findest Es ist bestimmt in der Stunt-Garage versteckt Hey Power-Rocket, ich weiß, dass du hier drin bist Ich finde dich Hier oben ist es nicht Hier auch nicht Naja, nach all den Stunts könnte ich ein bisschen Benzin gebrauchen Konk, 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 konk Oh ja, das tut gut Ein Power-Rocket-Auto, das die Fahrbe ändert? Ich weiß genau, was ich mit dir mache Wenn das Power-Rocket-Auto blau wird, werde ich den Planeten mit toxischem Schleim bedecken Oh nein, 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 doch nicht orange Oh, dann kann ich den Rest auch noch machen Na, trotzdem nicht blau, was für ne Zeitverschwendung Aber egal, ich hab nämlich noch ein Ass im Arme Hey Sophia, hast du das blaue Power-Rocket-Auto gefunden? Nö, aber ich bräuchte Benzin und ein Tuning Ich auch, weißt du wo? Ja, am besten Ort der Stadt Folgt mir Oh ja Dann wollen wir mal Einmal volltanken, bitte Gluck, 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 gluck Oh ja, sehr gut Der Beste zum Schluss Nächster Halt, Autowerkstatt Hey, vielleicht ist das Power-Rocket-Auto ja in der Autowerkstatt Hm, hier ist es schon mal nicht Wartet, lasst mich mal nachsehen Wow, was ist passiert? Ein giftiger Gorilla Der Typ lässt einfach nicht locker Ich mach das, ich mach das, Chase Du gehörst mir, du Riesenaffe Drei Zwei Eins Los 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 Lebt wohl, Gorilla Das war irre Ey, da ist dein blaues Auto Ach, nur ein Dream-Mobil Kein Power-Rocket Wir müssen das Power-Rocket-Auto finden Lass uns nach Downtown fahren Gute Idee Auf geht's Benutze deine Robo-Weeper-Kräfte Und führe mich zum blauen Power-Rocket-Auto Wir sind fast da Ich kann es riechen Ich meine, du kannst es riechen Du bist ja die Schlange Ja, wir kommen immer näher Oh ja Dank dir, Robo-Weeper Wird die ganze Welt in toxischen Schleim gedrängt Darf ich vorstellen, Robo-Schlange Hier ist meine Gift-Schlange Wer wird sich denn da gleich an die Gurgel gehen Ihr wisst doch, dass ich euch gleich lieb habe Und nun der Schleim Hier wird dich so schnell niemand finden Vielleicht sollten wir es einfach aufgeben Da ist es Das blaue Power-Rocket-Auto Oh nein, Draven war schneller Schnell, wir müssen es Draven klauen Haben wir dich, Draven Verdammt, ich lache wohl zu laut Wir wollen das Power-Rocket-Auto, Draven Was du nicht sagst Dann viel Glück beim Überwältigen meiner Giftschlange Dir werden wir es zeigen, Dr. Blödmann Ups Du brauchst mehr Schwung Ah, jetzt stecke ich auch fest Oh, jetzt stecke ich auch fest Oh nein Netter Versuch, Chase Was sollen wir nur tun Hey, lass mich runter Nimm deine Lederpfoten von mir Max! Hilfe, Sophia Er wird mich vollschleimen Sieh doch, da tropft es schon Ich komme, Max! Ich stecke fest Und kann mich kaum bewegen Jetzt werde ich die Schlange Ein für allemal besiegen Ich bin frei, wir haben's geschafft Oh, kann ich nicht wenigstens einmal gewinnen? Juhu! Yeah! Wir haben es geschafft! Danke für die Rettungsaktion, Sophia. Ich dachte schon, das war's. Wir müssen das blaue Power-Rocket-Auto zu Quinn bringen. Hot Wheels City, es ist mir eine Ehre, den Gewinner zu verkünden. Ich gratuliere, Sophia Speed! Danke, aber ob ihr's glaubt oder nicht, Draven gebührt genauso viel Dank wie mir. Wo gibt's denn sowas? Weg da aus dem Weg! Na, mach schon! Jetzt rede ich mal. Ich bin schon ein bisschen überrascht, aber ich verdiene es weitaus mehr als Sophia. Moment, ich habe das Power-Rocket-Auto als Erster gefunden. Also gut, dann werde ich mal ins Weltall düsen. Ohne was Böses auf Schilde zu führen. Was hast du gerade gesagt? Noch gar nichts. Es schießt mich ins All. Ich habe große Pläne. Okay. Ganz schön schnell. Was soll das? Das gefällt mir aber gar nicht. Ich will nicht mehr sein. Das ist doch total überbewertet. Neuste neue Neuigkeiten! Kim Draven gewinnt die Suche nach dem Power-Rocket-Auto. Das kommt ja je wieder aus dem Flugsimulator. Bleiben Sie dran für die neuesten Neuigkeiten! Das Super Space Shuttle Set enthält ein Auto. Sämtliche Autosets und Bahnen müssen einzeln gekauft und von einem Erwachsenen aufgebaut werden. Die Color-Reveal-Autos sind ab Sommer 2029 er... ... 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 Vroom, vroom! Gute Arbeit, Untergebene. Augenblick mal. Wo sind all die schnell aussehenden Autos? Vroom, vroom, vroom! Ach ja, richtig. Das sind doch die Color-Reveal-Autos. Na dann, zeigt her eure echten Farben. Der sieht vielversprechend aus. Mach schnell, Oktopus. Wir haben nicht den ganzen Tag Zeit. Immer weiter waschen. Ich muss den schnellstaussehendsten von allen finden. Du bist jetzt unter meiner Kontrolle, Oktopus. Morgen, Chase. Morgen, Quinn. Was wollen wir heute machen? An so einem friedlichen Tag kann man alles Mögliche machen. Wird's mal, Oktopus? Schwing die Tentakel, na los! Draven! Schnell, wir müssen helfen! Ja, mit seiner echten Farbe sieht er besonders schnell aus. Das war's für dich, Sophia Speed. Diese Stadt hat einen neuen Rennstar. Stopp, Draven! Sie hat sie an. Wen haben wir denn da? Hm, was sollen wir nur diesmal mit euch beiden anstellen? Ich weiß. Na los, Leute. Teilt euch auf. Vroom, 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 vroom. Vroom, vroom, vroom. Vroom, vroom, vroom. Komm zurück. Hehe, vroom. Bleib endlich stehen. Vroom, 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 vroom. Hey, ich rede mit dir. Je, je, vroom, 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 vroom. Wo ist der nur hin? Ich muss wohl über die Brücke. Ah, ein Alligator? Ah! Vroom, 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 vroom. Ich hatte ihn fast. Vroom, vroom. Vroom, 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 vroom. Die Typen sind schnell, aber ich bin schneller. Hilfe, ich werde gefressen. Er wird mich garantiert niemand finden. Außer mir. Sophia? Draven? Ich bin frei. Hilfe! Ich rette dich, Chase. Ich schnapp dich, Draven. Nie im Leben. Hahaha. Hahaha. Komm zurück, Draven. Hilfe! Halt durch. Ich halte es nicht mehr lange aus. Geschafft, Chase. Danke, Quinn. Oh nein. Dravens toxischer Gorilla nimmt die Tanzstelle auseinander. Wir müssen etwas unternehmen. Ich hatte eine Idee. Steig ein. In Dravens Schlange? Okay. Nimm dich in Acht, Draven. Diese Schlange hat Hunger. Hilfe! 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 Wo ist Draven hin? Hahaha. Mein toxischer Gorilla liebt schnelle Sportwagen. Hu! Lass mich los, Gorilla. Ich schmecke ganz fürchterlich. Ich will hier raus. Was? Meine Giftschlange? Das ist jetzt unsere Giftschlange, Draven. Gorillas hassen Giftschlangen. Ich komme, Sophia. Oh nein. Oh nein. Das ging aber schnell, Gorilla. Hahaha. Jetzt bist du dran, Gorilla. Du solltest besser deinen Kopf benutzen. Wartet, Freunde. Ich komme. Ah! Du wirst nie die Brust meines Gorillas treffen. Das ist dein einziger Wunderpunkt. Habe ich das gerade laut gesagt? Oh nein. Machen, Afghan-Gorilla. Oh nein. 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 Uff. Puh. Geschafft. Du hast mich hängen lassen, Gorilla. Hahaha. Das ist nicht fair. Gar nicht fair. Was? Nein. Nicht du auch noch. Nein. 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 Puh. Danke, Quinn. Oh, nicht dafür. Und wieder mal haben unsere Helden Draven daran gehindert, die Color Reveal Autos zu stehlen. Bleiben Sie dran für die neuesten neuen Neuigkeiten. Um... Ultimate Car Wash Set comes in one Color Reveal Car. All of the car assets and track each sold separately. Adult Assemble. Ein riesiger Gift-Gorilla frisst Autos an der neuen Tankstelle. Aber warum? Nichts für Verkehr! Jemand muss uns bitte helfen! Wenn ich eins hasse, dann sind es friedliche Städte. Ich muss für Chaos sorgen. Welche Kreatur könnte nur als nächstes für Chaos sorgen, wenn mir das Universum doch nur ein Zeichen geben würde? Aber natürlich! Ich hab's! Ich hoffe, du stehst auf Schleim, Gorilla! Schon bald wird der Gorilla meine neueste Gift-Kreatur sein! Pass auf, Fort Will City! Auf dich kommt schon bald ein neuer Gift-Gorilla zu! Hilfe! Hey, lass mich los! Wow. Was für ein wunderschöner Tag in Hot Wheels City. Ich liebe es hier oben. Wer trennt's am Strand? Jemand muss uns helfen. Hast du das gehört? Was war das? Oh nein! Komm, Chase, wir müssen ihm helfen. Der wird was erleben. Der T-Rex hat mich erwischt. Mach dich auf was gefasst, Gorilla. Ah! Stopp! Stopp! Wir lassen dich runter. Oh nein, wir müssen die Einwohner retten. Oh nein! Quinn! Hol' mich aus dem Bauch raus! Danke, Chase. Dieser Gorilla ist wütend und hungrig. Das heißt, er ist wüngrig. Schnell weg! Wo kam der Gorilla überhaupt her? Keine Ahnung. Finden wir es heraus. Sophia! Ein wütender Gorilla frisst Autos an der Tankstelle. Na, dann knüpfen wir ihn uns vor. Warte, das haben wir schon versucht. Aber er ist einfach zu stark. Quinn, du hast doch auch den Schleim gesehen, der von seinem Mund getropft ist, oder? Draven! Er muss ihn mit seinem giftigen Schleim gefüttert haben. Wir müssen verhindern, dass er noch mehr giftigen Schleim frisst. Aber sowas von! Legen wir los! Also gut, Alligator. Zeig mir, wo du deinen Giftschleim herholst. Au! Aua! Au! Wie unhöflich! Tja, also von ihm hat Draven seinen Schleim nicht. Also gut, Mr. Viper. Wo hast du deinen Giftschleim her? Wuuu! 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 Die Schlange hat mich gefressen! Lass mich los! Wuuu! Na gut, Schlange. Zischen wir ab. Wuuu! Wuuu! Los, Schlange, los! Hey, Schlange! Sag mir, wo du deinen Schleim herhast! Wuuu! Du gehst mir langsam auf den Keks, Sophia! Wuuu! Sag mir, wo du den Schleim herstellst! Das werde ich dir nie verraten! Wuuu! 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 Ich stecke fest! Jemand muss mir helfen! Halte durch, Sophia! Wuuu! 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 Du bist ein Kaltblüter, aber nur noch mal zum Verständnis. Wir müssen ganz cool bleiben. Vroom, vroom. Vroom, vroom. Ja, gut gemacht. Wow. Hier produziert Draven also den ganzen Schleim. Komm, Viper, wir klauen Dravens einen Vorrat. Sehr gut, Schlemme. Vroom, vroom. Vroom, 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 vroom. Moment. Moment mal. Die Sirene geht doch nur los, wenn es... Wenn es... Wenn es keinen Schleim mehr gibt. Jemand muss mir helfen. Die Rettung nah, Chase. Juhu, du hast mich gerettet. Ohne Ihren toxischen Schleim sind meine toxischen Kreaturen schwach. Du hast es geschafft. Gute Arbeit. Das war cool. Oh nein! Der Gorilla! Er verwüstet die Stadt. Bereiten wir dem Offen ein für allemal ein Ende. Schnappen wir ihn uns. Ohne den Schleim müsste der Gorilla an Kraft verlieren. Oh nein! Jemand muss mir helfen! Jetzt ist Schluss mit dem Affentheater. Elliot? Ich bin hier, um Hot Wheels City zu retten. Sag auf Wiedersehen, Gorilla! Juhu, du hast es geschafft! Gut gemacht! Hey, vergesst mich nicht, Leute! Upsi! Ja! Danke, Sophia. Gern geschehen! Unsere Helden haben Dravens Schleim zuvor gestoppt und den Gorilla besiegt. Bleiben Sie dran für neueste, neue Neuigkeiten! Toxic Gorilla Slam Set comes in one car. All of the cars set and track each sold separately. Don't assemble! Vroom, vroom, vroom! Vroom, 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 vroom! Wo? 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 Unsere eigenen Kreaturen wenden sich gegen uns. Wo? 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 Eilmeldung! Draven und seine Komplizen werden von ihren eigenen Biesten gefraschen. Aber warum? Jemand muss uns helfen. Es tut uns doch so leid. Au! Au! Okay, Viper. Ganz cool verhalten. Wow! Also hier versteckt Draven all den Schleim. Los, Viper. Lass uns ihm seinen Schleim klauen. Kommt alle her! Na, wird's bald! Tempo, Tempo! Freie mit euch, macht schon! Seid ihr komplett? Würde einer bitte mal die Sirene ausschalten? Also, wir haben ein Problem. Aktuell haben wir keinen toxischen Schleim mehr, um unsere Giftkreaturen zu füttern. Klappe! Ähm, folgender Plan. Ihr werdet den Giftkreaturen erklären, dass neuer Schleim bereits unterwegs ist. Vroom, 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 vroom! Ach, kommt schon! Das ist natürlich eine Lüge, ihr bekloppten Sonntagsfahrer! Und euer Job ist es, den Kreaturen diese Lüge zu verkaufen. So gewinnen wir Zeit und können uns überlegen, wo wir neuen Schleim herkriegen. Worauf wartet ihr? Na los! Vroom, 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 vroom! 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 Vroom, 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 vroom, vroom! Vroom, vroom, vroom! Buh, Buh, Buh! Buh, Buh! Buh, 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 Buh! Buh-ruh-ruh! B-ah-ruh-ruh! Bhe-ruh! Buh-ruh-ruh! B-ruh-ruh-ruh-ruh-ruh! Oh, shh! Lost! Verstärkung! Verk montert. Ihr seid euch gefälligst! Weg! Schnell weg! Der Schleim ist schon unterwegs. Versprochen! Warum sollten wir dich anlegen? Ah! Oh nein! Die Schlange hat sich losgemacht! Los, Quinn! Schnell! Warte auf mich, Quinn! Genug ist genug, Viper! Oh-oh! Normalerweise funktioniert das! In all den Jahren, in denen ich Chaos in Hot Wheels City verbreitet habe... Klappe, Draven! Hätte ich nie gedacht, dass wir mal zusammenarbeiten würden! Klappe, Draven! Ich meine, ihr seid die Helden und ich der Schurke! Wer hätte jemals gedacht, dass wir mal gemeinsam um unser Leben rennen würden! Klappe, Draven! Kleine Eispause? Nein! Macht euch mal locker! Uh, vielleicht erkennt mich die Viper nicht, wenn ich mich zwischen den Color-Reveal-Autos verstecke! Oh nein, Leute! Ich hab vergessen, nochmal Sonnencreme aufzutragen! Oh Gott! Vielleicht können wir sie hier auf der Mega-Garage abhängen! Vergiss es! Fahr! Los, los, los! Vereil dich! Fahr, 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 fahr! Mach schon! Los, mach schon! Fahr! Schnell, wir müssen aufs Dach! So können wir die Stände von der Straße weglocken! Ich glaube, wir haben sie abgeschüttelt! Warum muss das ständig passieren? Quinn, alles okay? Ich hab mich mittlerweile dran gefühlt! So, so, so! Offenbar habt ihr zwei Viper abschütteln können! Ich wusste, dass auf euch Verlasse ist! Jetzt kann ich endlich wieder für Chaos und Verwüstung sorgen! Was? Wieso habt ihr mir nicht gesagt, dass die Viper noch da ist? Schön, wenn sich ein Problem ganz von allein löst! Mal sehen, wo sie ihn hinbringt! Holt mich hier raus! Lass mich los! Da muss mal einer seine Zähne putzen! Warte, bitte! Ich flieh dir nicht an! Nein! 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 Das Königreich der Tiere ist wirklich faszinierend! Einen Gorilla sollte man nicht belügen, Draven! Wer trennt zur Ultimate-Garage? Darauf kannst du Gift nehmen! Na, endlich! Was? Moment! Oh nein! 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 Bitte nicht! Dravens toxische Kreaturen haben ihn etwas über die Wichtigkeit von Ehrlichkeit gelehrt! Belüge niemals eine toxische Kreatur! Bleiben Sie dran für neueste Neuigkeiten! Ölmeldung! Heute starten die Downhill-Spiele! Ich übergebe zum Sport! Bei den alljährlichen Downhill-Spielen in Hot Wheels City werden wieder Hunderte von Autos ineinander krachen! Doch wer wird den Wettbewerb gewinnen? Da gibt es nur einen Weg, das herauszufinden! Freunde, das ist mein Jahr! Ich kann es schon riechen! Riecht für mich eher nach einer Niederlage! Also gut! Alle Autos auf ihre Startposition! Fertig! Los! Alle Autos runter von der Strecke! Es geht in die nächste Runde! Ich hab gewonnen! Ich hab gewonnen! Ich bin weiter! Uh, der Hammer! Der Wahnsinn! Nichts macht mich wütender als andere, die ihren Spaß haben! Aber der Spaß ist jetzt vorbei! Es wird Zeit, dass ich meine alten Diener-Freunde zusammentrommel her! Wie ist das heißer, als ich es in Erinnerung habe! Ja! Ja! Mega Rex! Motorsaurus! Draven? Ja, da! Schön, euch wiederzusehen! Was treibt dich zu uns? Wusstet ihr, dass heute die Downhill-Spiele sind? Ihr zwei seid eingeladen! Ich dachte, die wären nur für Autos! Monster Trucks dürfen da nicht mitmachen! Doch, jetzt schon! Im Ernst? Worauf wagen wir dann? Los geht's! Auf zu den Downhill-Spielen! Ja, genau! Diese Downhill-Spiele sind einfach irre! Los geht's! Viel Glück, meine kleinen Dinos! Danke, Draven! Diese massiven Trucks werden für jede Menge Schaden sorgen! Was ist denn so lustig? Oh, äh, gar nichts! Überhaupt nichts! Auf die Plätsche! Viel Spaß! Yes! Fertig! Los! Oh, wow! Das müssen wir doch mal sehen! Rambachamba! Hey, was machen die Monster Trucks denn hier? Die sind echt riesig! Aua! Aua! Das muss weh tun! Los, Dinos! Zerquetsch sie! Hehehehe! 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 Äh... Irgendwas stimmt hier nicht! Findest du nicht, dass du ein bisschen zu groß für uns bist? Entschuldigung! Ich will nur gewinnen! Hehehehe! Mother, schau, das geht hier unnötig brutal vor! Das muss weh tun! Hehehehe! Hehehehe! Ob das erlaubt ist? Ich denke nicht! Aua! Aua! Hey! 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 Das gehört sich aber nicht, Megarex! Wir machen hier nicht mal mit! Hehehehe! Hey, ich mache hier nur meinen Job! Hehehehe! Hehehehe! Dinos auf der Flucht! Ich, äh... Ich wiederhole! Dinos auf der... Entschuldigung! Ich brauche Verstärkung! Wir helfen Ihnen, Sheriff! Entschuldigung! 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 Hehehehe! Ja! Endlich bin ich der Einzige, der hier seinen Spaß hat! Hehehehe! Chaos, Chaos, Chaos! Chaos, Chaos, Chaos! Hehehehe! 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 Na toll! Jetzt muss ich in die Werkstatt! Da ist jemand in die Falle getappt! Hehehehe! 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 Hey! Lass mich los, Draven! Bitte! Jemand muss mir helfen! Hehehe! Verfehlt! Hör auf, Draven! Volltreffer! Gib dem Affen Zucker! Ja! Äh... Das wird sich so nicht passen dann! Ich brauche Hilfe! Wir müssen Sophia helfen! Was? Sophia ist Welpen? Wie schrecklich! Schnell, Gregory! Ah! Ah! Ich schaffe das! Ja! Ah! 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 Chaos ist mein allerbester Freund! Hehehehe! Hehehehe! Japp. Wie stoppen wir nur die Monster Trucks? Ich hätte da eine Idee. Doch dazu brauchen wir Sophia. Finden wir sie. Die Straße hier habe ich vorher noch nie gesehen. Ich auch nicht. Ah, ich werde verschlungen. Oh nein, Chase. Ah, du musst mir helfen, Kumpel. Bin schon unterwegs. Wuhu, danke, Kumpel. Gern geschehen. Warte mal, ich habe da eine Idee. Bring uns zu Sophia, Viper. Schneller, Viper, schneller. Ja. Eine Schlange? Keine Sorge, Sophia. Wir sind's. Habt ihr mich erschreckt? Wir müssen Megarex und Motorsaurus stoppen, bevor sie noch mehr Unheil anrichten. Versuchen wir mit ihnen zu reden. Jemand muss uns helfen. Wow. Wartet. Was willst du denn? Ihr Monster Truck seid doch echte Profis, wenn es ums Downhill-Rennen geht, oder? Ja. Dann solltet ihr doch auch locker so ein kleines Rennauto wie mich schlagen können. Habe ich recht? Aber klar. Machen wir eine Wette. Wenn ihr gewinnt, könnt ihr weiter Chaos verbreiten. Und wenn ich gewinne, ist für euch Feierabend. Oh, ein Kinderspiel. Hä? Dann mal los. Nein. Was macht ihr Monster Truck Star? Kommt schon. Jedes Kind weiß, dass Sophia die schnellste Fahrerin der Stadt ist. Also gut, Rennauto. Dann mal los. Auf eure Positionen. Fertig. Los. Gut gemacht, Sophia. Nein, nein. Nein, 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 nein. Wer soll denn jetzt für mich für Chaos in der Stadt sorgen? Au. Wuhu. Ja. Geschafft. Super. Ja. Ich hab gewonnen. Äh, danke? Ihr meinte gutes Rennen, Sophia. Respekt. Wir müssen weiter. Wuhu. Wuhu. Bis zum nächsten Mal, Dinos. Sophia ist die Heldin des Tages und Hot Wheels City kann aufatmen. Gut gemacht. Bleiben Sie dran für weitere neue Neuigkeiten. Wuhu. Wuhu. Toxic Fiber Bridge Set comes with one car. All of the car sets and track each sold separately. They'll assemble. und was man muss. So ist das. Und jetzt ist das die Heldin des Tages. Und jetzt ist das der ganze N такое. hin. Und jetzt ist das die Heldin des Tages. Und dann ist das die Heldin des Tages. Keine Parkplätze? Leute, Zeit für Panik! Hey, lass uns mal! Das ist ja nicht auszuhalten! Bitte behaltet die Ruhe! Was ist hier los? Hier kann ich nicht parken, es ist zu cremig! Hier kann ich nicht parken, es ist zu glitschig! Es geht mir gut! Lasst uns rein! Lasst uns rein! Lasst uns rein! Lasst uns rein! Haha, meine riesige Absperrung funktioniert! Lasst uns rein! Lasst uns rein! Lasst uns rein! Lasst uns rein! Wer trennt zur Ultimate Garage? Aber sowas von... Drei, zwei, eins, los! Los, Chase, los! Wuhu! Oh, es muss Spaß machen, vollen Zugang zu den Parkhäusern in Hot Wheels City zu haben! Wuhu! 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 Das war's für heute. Wir brauchen einen Helden! Untertanen, wir brauchen noch mehr Autos! Ah, was für ein wundervoller Tag für eine Autowäsche! Ich fühle mich wie neu geboren! Was? Was? Was soll das? Ein bisschen Benzin, la la la! Ein bisschen Benzin, la la la! Ein bisschen Benzin, la la la! Okay, ich komm mit! Ich hab ja so einen Hunger! Ich brauche jetzt einen Burger! Östlich! Moment mal! Kann ich wenigstens meine Pommes aufessen? Ein wundervoller Tag, um den Bürgermeister zu treffen! Guten Tag, Herr Bürgermeister! Das war toll! Oh, Menno! Ja! Meine Barrikade aus 1000 Autos ist endlich vollständig! Jetzt kommt keiner mehr in die Hot Wheels City Parkhäuser! Hey, lasst uns durch! Was? Was in aller Welt? Schnuckihase, ich sage das nur ungern, aber ich muss mal für kleine Camper! Schon wieder! Wir waren doch gerade erst! Hey, Vector! Jetzt bin ich dran! Sieht so aus, als müsstest du dich noch etwas gedulden! Boah! Was ist denn hier los? Keine Ahnung, aber das sieht nicht gut aus! Draven und seine Leute blockieren alle Parkhäuser! Es gibt keine Parkplätze mehr! Keine Parkplätze mehr?! Ein Albtraum, ich weiß, aber ich hab da einen Plan! Sophia, folge mir! Quinn und Chase, ihr versucht einen besseren Blick auf die Barrikade zu kriegen! Geht klar! Und... Aufteilt! Von da oben haben wir eine gute Aussicht! Siehst du irgendwas, Quinn? Da sind so viele Autos! Lasst uns durch! Macht schon! Hey! Ich ertrottest nicht mehr! Hey, Schluss damit! Ich muss auf ne Party! Zu spät! Ich brauche keine Toilette mehr! Gregory, also wirklich! Hier ist auch alles abgesperrt! Hm... Mal sehen! Meine Freunde wurden aus dem Autotransporter geklaut! Alles klar! Jetzt ist es persönlich geworden, Draven! Was sollen wir tun? Es muss einen Weg geben! Ja! Ich hab eine Idee! Ich muss den anderen sagen, was da vor sich geht! Äh... Quinn! Quinn! Komm! Wir müssen Sophia und Elliot erzählen, was wir gesehen haben! Kein Plan, wie ihr Astronauten das immer aushaltet! Da sind Unmengen an Autos, die die Parkhäuser versperren! Gut zu wissen! Wo fährt sie hin? Das werden wir bald herausfinden! Das werden wir bald herausfinden! Ja! Schwing die Flossenhai! Oh! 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 Wir sind ein super Team-Hai. Ihre Entschlossenheit wird Ihnen eine Lehre sein. Gute Arbeit. War doch ein Klacks. Hey, Chase, wollen wir dieses Mal ein echtes Wettrennen zur Ultimate-Garage machen? Aber sowas von. Ja, Robo-T-Rex. Beste Freunde für immer. BFF! Ach, Draven! Sophia ist erneut unsere Heldin des Tages. Doch diesmal dank der Hilfe eines hungrigen Haies. Bleiben Sie dran für weitere neue Neuigkeiten. Du wirst mich niemals schlagen, Sophia. Sag niemals nie, Draven! Oh nein! Schon bald wird die Mega-Garage mir gehören. Ich komme, Draven. Also gut, Untertanen. Ich weiß, ihr seid müde von all dem Chaos, das ihr verursacht habt. Aber ich habe Neuigkeiten für euch. Ihr müsst noch mehr Chaos verursachen. Oh, Vroom! Was meint ihr mit nein? Entschuldigt mal. Denkt an all das Chaos, das noch vor uns liegt. Kommt schon. Wir haben Gift-Kreaturen überall in der Stadt, die nur darauf warten, alles zu verwüsten. Ah! Ich werde aufgefressen! Dazu könnt ihr doch nicht so müde sein. Vroom, Vroom, Vroom! Na schön! Aber was ist mit dem riesigen Oktopus, der die Farben der Autos verändern kann? Oder der Gorilla, der Autos durch die Luft schleudert? Vroom, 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 Vroom! Urlaub? Das ist nicht euer Ernst! Vroom, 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 Vroom! Und viel Spaß beim Chaos am Strand verursachen ohne mich! Vroom, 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 Vroom! Von mir aus! Ich habe euch eh nie gebrauchen können! Dann nehme ich halt mein Chaos und fahre nach Hause! Also gut, Freunde! Es ist Montagmorgen und ihr wisst, was das bedeutet! Zeit für Party! Oh yeah! Aha! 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 Ich habe es so satt, in einer Höhle zu wohnen! Die Mega-Garage wäre der perfekte Ort für meinen neuen Unterschlupf! Dravens neuer Unterschlupf 2.0! Los geht's! Yeah! Ja! Wohoo! Jung, so ein orange Spiralenaufzug ist geradezu perfekt für all meine Schurkenaktivitäten! Da ist Draymond! Oh nein! Alle weg hier! Ich stecke fest! Danke! Wartet! Ich bin nicht hier, um Chaos zu verbreiten! Wirklich kein Chaos? Kein Chaos! Versprochen! Ich bin nur hergekommen, um Sophia Speed herauszufordern! Ah! Oh! Moment mal! Wo ist Sophia überhaupt? Hier, Draven! Was willst du? Die Mega-Garage! Aber diesmal möchte ich sie mit fairen Mitteln gewinnen! Du und fair? Ja, ist klar! Sophia, ich fordere dich zu einem Rennen durch Hot Wheels City heraus! Wenn du gewinnst, verspreche ich, für immer in meiner Höhle zu wohnen! Sollte jedoch ich gewinnen, wird die Mega-Garage mein neues Zuhause! Auf alle Ewigkeit! Das Rennen geht durch die Innenstadt! Von der Tankstelle zum Transporter, vorbei an der Autowäsche zum Burger und Eissladen! Richtung Polizeistation, Super-Ultimate-Garage, Stunt-Garage und Ultimate-Garage! Und zurück zur Mega-Garage! Puh! Kapiert? Macht das nicht! Ihr liebt doch wieder! Herausforderung angenommen! Sophia, nicht! Ich heiße doch nicht umsonst zu fair, Speed! Also gut, legen wir los! Versprichst du nicht zur Schummel? Die Frage sollte er ich stellen! Auf eure Positionen! Fertig! Los! Fertig! Hau ab, Gorilla! Fang mich doch, Draven! Na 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 na! Muahahaha! Komm, komm, komm! Los, los! Tempo, Tempo! Weeeee! Grrrr! Fang mich doch, wenn du kannst, Sophia! Grrrr! Pass gut auf, Draven! Echt jetzt? Mein Tank ist leer? Wendy, Gregory, würdet ihr mich zur Zapfsäule schieben? Aber sicher, junge Dame! Upsi! Ihr zwei seid die Besten! Das wissen wir! Gluck, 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 gluck! Das Rennen ist noch nicht gelaufen! Uh, das wird lustig werden! Ha, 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 ha! Ha, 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 ha! Hm, merkwürdig! Wo muss ich denn lang? Die Strecke führt hoch zum Gorilla? Ich muss hier ein Rennen gewinnen, Gorilla! Ich krieg dich, Draven! Ha, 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 ha! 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 Ah, brum, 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 brum! Ha, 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 ha! Ha, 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 ha! Ha, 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 ha! Wow, wow! Das ist nicht fair, Draven! Du schlägst mich wie, Sophia! Sag niemals nie, Draven! Komm zurück, Draven! Oh, nein! Bald gehört die Ultimate-Garage mir! Ich komme, Draven! Fast im Ziel! Sophia könnte unsere Hilfe gebrauchen! Komm mit, Viper! Komm schon, Viper! Wie es aussieht, gehört die Mega-Garage endlich mir! Nein! Nein, das ist nicht fair! Juhu! Ich habe gewonnen! Sophia Speed ist unsere Gewinnerin! Bro, Bro, Bro! Wahnsinn! Juhu! Ja! Ja, das war der Hammer! Du hast ihn besiegt! Ich habe es geschafft! Ich habe tatsächlich gewonnen! Das hast du, Sophia! Du hast Draven besiegt! Sophia Speed hat wieder mal die Trag gerettet! Das Mädchen hat Speed! Bleiben Sie dran für neuere, neueste Neuigkeiten! Bauer zu wollen! encias Hände in die nad durch in die messe said! So, vielleicht ganz viel bene! Bis zum nächsten Mal! E to